Willkommen zum Buch des Monats. In diesem Format gebe ich euch Bücherempfehlungen, um euch im unternehmerischen und im intellektuellen Sinne weiterzuentwickeln, damit ihr eure Ziele mit den richtigen Werkzeugen erreichen könnt. Gucken wir uns also die erfolgreichen Persönlichkeiten und Unternehmen an, um von ihnen wegweisend zu lernen. Was haben die Big Four, Apple, Google, Facebook und Amazon richtig gemacht? Was können wir von ihnen als Person lernen, um unsere Ziele zu erreichen? Lernen wir von den Großen. Los geht's! Ich stelle euch diesen Monat das Buch Zero to One vor, von Peter Thiel aus dem Jahre 2014. Zero to One trägt den Untertitel Wie Innovation unsere Gesellschaft rettet oder im Englischen Wie wir unsere Zukunft aufbauen. Peter Thiel war der Co-Founder und CEO von PayPal. Er verkaufte PayPal für 1,5 Milliarden Dollar an eBay und gilt als einer der Frühinvestoren von Facebook. Sein Kernteam, was er inspirierte, motivierte, gründeten später Unternehmen wie Yelp, YouTube oder LinkedIn. All diese Unternehmen haben unser Nutzungsverhalten vom Internet maßgeblich geprägt und geändert. PayPal hat unseren Umgang mit der Bank geändert. Wir können Gelder überweisen, nicht an komplizierte und unendlich lange IBAN-Nummern, sondern an E-Mail-Adressen, unabhängig von welcher Bank und an welche Bank. Das heißt, wir erkennen hier ein Muster. Peter Thiel scheint mit seinem Mindset, mit seinen Inspirationen und seinem Wissen, seinem Know-how wegweisend geworden zu sein für erfolgreiche, milliardenschwere Konzerne und Unternehmen. Er weiß, wie ein Geschäft zu funktionieren hat, wie du es monetarisieren kannst und mit welchen Werkzeugen du bestimmte Prozesse neu definieren kannst. Gehen wir also auf die Kernaussagen dieses Buches Zero to One von Peter Thiel nochmal genauer ein. Es gibt 3 Kernaussagen dieses Buches. Beginnen wir mit Nummer 1. Das Buch beginnt mit einer einprägsamen Frage und meiner Meinung nach sollten wir diese Frage uns regelmäßiger stellen. Vielleicht alle 3 Jahre, alle 5 Jahre oder alle 10 Jahre. Die Frage lautet folgendermaßen: Mit welcher Wahrheit, an die du glaubst, stimmen nur sehr, sehr wenige Menschen mit dir überein? An welche Wahrheit glaubst du, womit niemand irgendwie einverstanden ist, die nicht nur die Menschen einsehen möchten, sondern wogegen sie sogar aktiv sind? Die Antwort auf diese Frage wird zu deinem Markenbild helfen. Wofür stehe ich trotz Kritik? Konkretisieren wir das anhand eines Beispiels. Steve Jobs hatte eine konkrete Vorstellung davon, wie ein Handy, ein Smartphone auszusehen hat. Und zwar ohne Tastaturen. Wir erinnern uns an die Zeit zurück, in der Handys ausschließlich mit Tastaturen entwickelt wurden. Steve Jobs war komplett anderer Meinung. Er änderte unseren Umgang mit Smartphones. Eigentlich machte er Phones erst zu smarten Objekten. Uber und Airbnb haben uns überhaupt die Vorstellung erst zugänglich gemacht, in ein fremdes Auto zu steigen oder in einer fremden Wohnung zu übernachten. Google ist die Digitalisierung des Gedankes, du musst gar nicht alles wissen, du musst nur wissen, wo es steht. Und diesen Gedanken formte Google in eine so benutzerfreundliche Art und Weise um, dass es eigentlich maßgebend für alle anderen Suchmaschinen Anfang der 2000er war. Netflix hat uns eigentlich eiskalt vor Augen geführt, wie gerne wir fernschauen, dass wir am liebsten eigentlich das Kino nach Hause tragen würden. Und dieser Wahrheit würde heute niemand widersprechen. Das heißt, auf die Frage, mit welcher Wahrheit die meisten Menschen um dich herum nicht einverstanden sind, ist eigentlich ein Zeichen dafür, wie in der Zukunft Menschen vielleicht leben werden. Welche Notwendigkeiten du mit deiner Idee ansprichst, von dessen die meisten Menschen noch gar nicht bewusst sind. Peter Thiel sagt zu diesem Punkt: Alle Unternehmen, die pleite gehen, sind gleich. Sie haben versagt, dem Konkurrenzkampf aus dem Weg zu gehen. Stell dir also die Frage, deine Idee, dein Produkt, was auch immer, ist es stark genug, um einen Konkurrenzkampf zu gewinnen? Oder ist es neuartig und kontrovers genug, um jedem Konkurrenzkampf eigentlich komplett aus dem Weg zu gehen? Es braucht nur den richtigen Zeitpunkt. Wenn du also an deiner Idee festhältst und auf den richtigen Zeitpunkt wartest, kommt es nur darauf an, dass du geduldig genug bist. Zweite Kernaussage: Dominiere zunächst einen kleinen Markt. Das klassische Beispiel dafür ist Amazon. Heute wird auf Amazon irgendwie alles verkauft. Aber erinnern wir uns an den Start von Amazon, als Amazon auf seiner Plattform nur den Bücherverkauf
online zur Verfügung stellte. Es war also spezialisiert auf eine Nische. Das Klientel? Bücherliebhaber. Die Art und Weise? Online Bücher kaufen. Das war eine schlaue Entscheidung von Jeff Bezos, denn ein Klientel, das online ein Buch kaufen möchte, wird sicherlich ein weiteres Buch online kaufen wollen. Und sobald eine Kaufgewohnheit etabliert ist, werden sie alles kaufen, so wie es heute Amazon vorzeigt. Zudem hat es einen Kostenfaktor. Bücher sind alle mehr oder weniger in derselben Größe. Das heißt, mit einer Verpackungsgröße können jede Art, jede beliebige Größe von Büchern versandt werden. Diesen Kostenvorteil nutzte Jeff Bezos, um seine Produktpalette zu erweitern. Das heißt, die Spezialisierung auf eine Nische wird gebrochen, sobald ich anfange, Kosten zu sparen und richtig gut Geld zu verdienen. Der Schlüsselpunkt hierbei ist, so Peter Thiel, zu realisieren, auf welchem Markt man sich befindet. Befinde ich mich tatsächlich mit meinem Produkt in einer Nische oder auf dem allgemeinen großen Markt? Diese Beurteilung ist extrem wichtig, damit man versteht, ob man einen Markt dominiert oder ob man nur ein kleiner Player ist. Um auch diese Aussage jetzt anhand eines Beispiels zu verstehen. Google. Google ist die größte Suchmaschine der Welt. Google ist aber nicht nur eine Suchmaschine, es ist auch eine Werbeplattform. Gemessen an dem Markt der Suchmaschinen hat Google einen ungefähren Anteil von 60-70%. Es ist also ein Big Player. Gemessen aber an der Werbeplattform ist Google nur ein kleiner Spieler. Google ist auch im Sinne der Suchmaschine ein klassisches Unternehmen des Zero to One. Es war ein komplett innovatives Produkt. Es hat etwas komplett aus Null geschöpft. Google stellt aber auch Smartphones her oder wie schon erwähnt, ist eine Werbeplattform. In diesen Branchen haben sie aber nur einen extrem geringen Anteil. In der Smartphone-Branche sind es, glaube ich, nur 1-2%. Google ist ein erfolgreiches Zero-to-One-Unternehmen, wenn wir diesen Markt nur auf die Suchmaschinen einschränken. Hast du also eine individuelle Meinung, ein Statement, einen Standpunkt, dann definiere und werde deiner Position bewusst. Wo stehst du mit deiner Idee? Auf dem großen Markt oder in einer Nische? Denn nur im richtigen Kontext wird deine individuelle Idee an Wert gewinnen und ein Mehrwert für andere sein. Zu diesem Punkt sagt Peter Thiel Folgendes: Wer als erstes das wichtigste Marktsegment mit viralem Potenzial beherrscht, wird auch der letzte Anbieter auf dem gesamten Markt sein. Kernaussage Nummer 3. Strebe nach einem Monopol. Das klingt jetzt irgendwie negativ, unethisch, destruktiv. Monopol ist niemals eigentlich positiv konnotiert. Und das stimmt eigentlich auch. Aber Peter Thiel sieht das etwas anders. Er unterscheidet zwischen zwei Monopolen. Einmal den teuflischen Monopolen, die ihre Kunden und die Konkurrenz ausbeuten. Und dann sind da noch die guten Monopole, die ihr Profit in Mehrwert für den Endverbraucher umwandeln, die dadurch eben noch mehr Gewinn und noch mehr Marktanteile generieren. Wieder am Beispiel Google. Google erwirtschaftet unglaubliche Gewinne als Suchmaschine. Diese reinvestieren sie wieder für neue Projekte wie Google Maps oder alleinfahrende Autos oder kostenloses freies Internet für alle. Dadurch sind sie gezwungen, mit anderen, vielleicht kleineren Unternehmen zu kooperieren, zu investieren in Innovation. Dadurch fördern sie den gesamten Markt und helfen sich quasi selbst, nicht nur in ihrer Monopolenblase stecken zu bleiben. Nur dauerhafte Investition und Innovation stabilisiert deine Position als Monopol. Es gibt nun 4 Methoden, die dich zu einem Monopol machen werden. Schauen wir uns diese an. Diese Methode ist ein kleiner Exkurs zu einem anderen Buch, The Four. Anhand von 4 großen Unternehmen stellen wir jetzt fest, auf welche Art und Weise wir uns als Monopole auf dem Markt etablieren können. Natürlich reden wir hier von einem guten Monopol. Diese Methoden sind im unternehmerischen sowie im Personal Branding Sinne wichtig. Erstens, Markenbewusstsein. Also das, womit deine Marke oder deine Idee in Bewusstsein gebracht wird. Womit möchtest du assoziiert werden? Wofür stehst du? Zweitens, technologische Entwicklung. Im Sinne der Persönlichkeitsentwicklung fasse ich das mal so zusammen. Das, welche Werkzeuge du benutzt, also dein Skillset. Deine Fähigkeiten werden nämlich zu 10-mal mehr Erfolg als die Konkurrenz führen. Drittens, der Netzwerkeffekt. Diesen Effekt kann man folgendermaßen beschreiben. Das, wofür sich dein Netzwerk, also die Leute um dich herum entscheiden, macht es umso wahrscheinlicher, dass die anderen sich dann für dasselbe entscheiden. Das, wofür sich die Mehrheit entscheidet,
führt dazu, dass sich die Minderheit auch dafür entscheiden wird. Der Netzwerkeffekt beschreibt nämlich unser Entscheidungsverhalten. Wir Menschen kopieren unsere Mitmenschen. Wir übernehmen Entscheidungen anderer. Deswegen ist dein individuelles Netzwerk extrem wichtig. Und viertens, skalieren. Gebe deinem Produkt oder eben deiner Idee einen Schub, einen Mehrwert durch skalierte Effektivität. Skalierbarkeit ist sehr wichtig, damit deine Idee zugänglich wird, damit du den Mehrwert vervielfachen kannst. Um es vorsichtig auszudrücken, damit deine Idee konsumierbar wird. Diese Punkte sind wichtig, damit du dich als Monopol auf dem Markt etablieren kannst. Wir fassen zusammen. Etwas von Null auf zu entwickeln, einzigartig zu sein, erfordert 3 wichtige Schlüsselpunkte. Erstens, glaub an deine Idee, an dein Produkt, mit der außer dir nur sehr wenige einverstanden sind. Halte daran fest und warte auf den richtigen Zeitpunkt. Zweitens, dominiere als erstes einen kleinen Markt. Spezialisiere dich, bevor du allgemein zugänglich wirst. Und drittens, skaliere deinen Mehrwert. Mache es zugänglich und steigere deinen Wiedererkennungswert. Es gibt zu diesen 3 Schlüsselaussagen des Buches noch 2 wichtige Punkte, auf die ich eingehen möchte. Don't disrupt. Diese Philosophie war eine sehr gängige in den 90ern, auch am Anfang der 2000ern, bestimmte Systeme, bestehende Systeme zu stören. Das sollten wir unterlassen, denn ein bestehendes System zu stören bedeutet, dass wir diese aus dem Blickwinkel der Vergangenheit bewerten. Richtet den Blick nach vorne, nicht nach hinten. Bewertet die Zukunft mit euren jetzigen Augen. Hört auf zu stören, fangt an zu entwickeln. Hört auf, Fehler zu beheben, entwickelt lieber Lösungen. Und eine zweite Aussage aus dem Buch: Ihr und eure Ideen seid kein Lottoticket. Lasst Sachen nicht dem Zufall über. Du erkennst eine Chance, ergreife sie. Das Ergreifen einer Chance ist kein Zufall oder willkürlich, sondern bewusst und deinem Ziel dienend. Peter Thiel sagt, er hat das Buch geschrieben, um Unternehmen aus einer technologischen Sackgasse zu befreien. Mein Rat an euch: Nutzt diese Skills, um euch aus einer intellektuellen Sackgasse zu befreien. Manövriert euch raus und richtet euren Blick nach vorne.